بس ليش تفضل. هاي ما بتعملش هيك مدى، ما بتعملش هيك مدى. هذا اليوكندنت وهذا البوليس. ما تصورني يا بناتي، لا تصورني لا تصورني لا تصورني، ده انا بمدحهم في الصحافي تير شتيجن والله العظيم يا رب. Können Sie eben Socken für den Kleinen holen? Nee, machen wir nicht. Verpiss dich jetzt. Willst du das wirklich? Ja, kannst du auch noch was anderes sagen? Willst du mithelfen? Willst du das sein? Willst du das sein Sohn? Wir sind Polizei. Möchtest du, dass dein Bruder hier ohne Socken durch die Gegend geht? Wie unmöglich ist das? Ja gut, dann ohne Socken. Tut mir leid. يا ربي الله لا يبارك. أغنيت وعماكين وحكنا لكم. Geht raus, was wollt ihr noch? Nein! Geh raus! Ist das gut, wenn ihr das... راح أخوك يا راح. دميت تراني بترجعني يا الحاجي. هلا قبل دفع. أشو يا حمودي قنعوك؟ Das wird sich doch alles regeln. Was für Regeln, Digga? Was für Regeln? Wer bist du überhaupt? Verpiss dich! Was? Stell mal vor, das machst du mit deinen Kindern! Bist du denn glücklich? Mein Gott, die Nein, mach ich nicht! Wer bist du Wie alt willst du sein? Nein, mach ich nicht! Ja, werde ich Ja, wenn das dir nicht gefällt, dann zieh einfach deine Rücklaufung. Das gibt auch eine Anzeige. Sie dürfen Nein. Ter Stegen, Hamburg. Und Sie haben, Okay. Sie haben uns dreimal beleidigt. Ja und? Wer seid ihr überhaupt? Ihr seid السويد kleine اللي Brüder. عملتوا فينا مثل Guck, السويد. wer جرمانيا دوتشلاند السويد اللي عملتوا فينا مثل السويد. Ihr wolltet das nicht! اللي عملتوا فينا مثل السويد. Wir können da nichts für. Das wurde jetzt. أنا بدي أطلع من كل دوتشلاند. Das wurde vom Jugendamt so beschlossen. Wir sind nur Jugendamt, wer diejenigen. ist Jugendamt? Scheiß auf Genau, Jugendamt! mit Die der seid Fehler alle mit dem scheiße, Schweiz. alle! Sie, du, der, alle! الله يلعن أبوك كلبي بنت كلب. Also wir haben es nur ausgeführt und liegt ein Beschluss vor. Denn das ist vom اللي عملتوا فينا مثل السويد لا تحكيها Einfach mal zuhören. Das ist vom Hallo. مثل دولة السويد. Hallo, das ist vom Amtsgericht so beschlossen worden. Und wir sind diejenigen, die das hier ausführen. Darum geht's. Ja? شو عم بتقول؟ عليكم العجز جماعة الحارة مو حرام عليكم العجز مريض. شو عم بتقول؟ عبد العزيز كخان عبد العزيز كخان Dann seid ihr schuld! بس صابوا شيء بدي تشكي عليكم. Der rumschreit! Ja, da wird sich ja auch drum gekümmert. Ja, was? عبد العزيز Er مريض. weint, er hat Strom im Kopf, er ist krank, verstehst du das? Verstehst du, was das bedeutet? Nein, ne? Verstehst du es nicht, ne? Also Sie können. Er schreit rum, er kann sterben, er kann Herzinfarkt In dem bekommen, Fall möchte ich verstehst jetzt aber nicht mit du? Ihnen. Ja, wie juckt mich das nicht so, als ob ich das Und juckt. wenn es Bravo, ganz Annelie. Kinder gibt, wenn Ja, es ja, Bo. krank sind, dann wirklich und die يا ابوي يا عزوزي